mich immer kälter. Und ich rede kein Cap, nein, ich rede nur Rex. Also sprich deine Facts oder Banger. Aber in Frozen Heart, meine Thoughts sind da. Bin im Schatten versteckt wie ein Ganger. Und die Zeit rennt davon, doch egal welche Zeit. In meinem Herz ist es immer Dezember. Und die Welt um mich wird immer kälter. Deshalb denk ich nur noch wie ein Banger. Und weil du wieder weißt, ja, dann tut es mir leid. Viele Chancen, die ich schon verschenkt hab. Und ich jag meine Träume, am Ende des Tages jag ich aber nur nach dem Wind, ja. Sie reden, doch steh nicht dahinter. Sie reden, doch ich steh dahinter. Ich geh ganz allein durch den Winter. Und die Coca-Colas machen wieder Blaulicht an der Stadt, keine Lichter in den Augen. Aber das Handtuch werf ich niemals. Nicht viele verstehen diesen Weg, den ich gehe, doch ich nehme es in Kauf. Ich seh kein Licht in den Augen, sie haben ihre Seele verkauft. Irgendwas ist nicht richtig, irgendwas hier betrügt mich. Irgendwas mach ich richtig, irgendjemand beschützt mich. Und